und da sind wir auch wieder bei Let's Play Runs of Magic und wir machen mal weiter so das ist ein Flaschen mehr Trank so aus Prozent Worte ich bin zu da doch ein finden die sind auch hier wir sind die fach ends ja das habe ich jetzt gepult was du so grüßt die bär zwei jahre hatte ich seit berichter der schlachtens ich muss ganz mal wegschwimmen ja dann mache ich mal das bin ich fach ends auch da habe ich diese teddy bären angreifen geht das nicht sind ja gar nicht mehr als diese krebs kommt schon sterb du ratte genau so jetzt hier rüber wir haben uns und dann der für wie viel so nein und nicht gegen die kämpfen genau falsch doch nicht gegen die kämpfen mist habe ich kaufgegangen gesellte scheiße weil ich doch gar nicht gegen kämpfen naja jetzt muss ich umbringen wurde übel aber keine andere wahl habe ich einmal angefangen er kann sich nicht mehr beenden ja macht ja gut den 1 mindestens so ich mache 1 so einmal zweimal man sollte nicht gegen die kämpfe meine selbst die flasche füllen idiot mann soll der kack ach was soll denn der kack soll die gangfläche füllen ach Mennooo was soll denn das jure ich tut so oh alter fieb dich doch ach warum macht denn der das nicht ey kotzt mich grad ein bisschen an so ach mann warum kann ich das nicht dauernd ach leck mich am arsch ey ach ich weiß halt nett boah hast du von dir ein spiel ach dann kann ich mich auch selber ach echt mal so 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 hier noch einer ja hier ist noch einer so doch meine herren meine herren ich gebe die quest noch ab und dann ist die folge selbst auch schon rum für heute wie ich sehe ich bin schon bei acht minuten so hier das heißt lebenshilfe irgendwann machst du den Mist alleine tschüss genau du tschüss kann nicht wahr sein hier das hat ein Fragezeichen das ist ja vorne ok ich würde sagen dass ich hier machen wir den noch schnell ja wie wird der wäre ich nichts was wir haben die nämlich die nämlich hallo Und wir sehen uns bald wieder in den nächsten Folgen von Let's Play Round of Magic. Euer LP-Gamer Steffen. Ciao mit V. Bye.